Ladies and gentlemen, what you're about to hear is 100% improvised and live. Und voll cool, yo. Jetzt gibt's Mucke mit Marty und anderen Leuten. By Lute für die Welt. Wow, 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 wow. Aber ich dachte, du musst stehen. Aua, ich will nicht stehen. Heute ist ein bisschen Wunschkonzert. Ihr könnt Sachen reinrufen, zum Beispiel einen Namen, eine... Ach, da ist ein Chat, guck mal. Okay, let's go. Ein Tempo zwischen 80 und 140. 120. Das ist doch okay, 120 ist doch gut. Und jetzt ein Genre. Reggae, Alter, ich hab... Reggae. Reggae, danke schön. Ich mach jetzt hier nochmal den Ding ins. Und dann machst du mir hier mal so einen schönen zweitaktigen Loop. Drei und fünf. Oh, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Jetzt kommt gleich der Bass dazu. Oh, ja, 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 ja. Und vielleicht kommt ja Frodo auch noch. Wir werden es sehen, da ist er schon. Geht um, jo. Lut für die Welt am Start. Ja, ja, ja. Wir machen uns ne unruhige Nacht. Oh, yeah. Oh, ja. Alle drehen durch. Alle hängen durch. Die Nacht wird zum Tag gemacht. Oh, yeah. Wow, der war gut gereimt auch. Wir hängen alle in den... Achso. Was? Mach weiter, mach weiter, das war gut. In den Seilen. Wir kochen ohne Messer Und malen uns an Der Wehrwolf geht um Draht die net um Der Wehrwolf geht um Alle haben Bock Und Frodo sieht aus wie immer Oh geil, willst du rappen? Willst du ein bisschen so eine kleine Freestyle-Session machen, Frodi? Damit lässt sich doch schon prima einen Song machen Wurde er ausgesteckt? Was ist denn da los? Oder bist du die zwei? Läuft Schöner, schöner Ja, oh wow Erst denkt man, warum pfeift der Typ? Und jetzt ist es auf einmal das schöne Gequietsche Genau, wir machen jetzt natürlich hier Ein bisschen Mini-Kack-Text-Show Oh nein Ready? Noch nie so unready gewesen Gartenzwerg Wenn der Gartenzwerg in den Garten fährt Und die Steuererklärung hinten runterfällt Fällt Dann rufe ich meine Steuererklärungsfrau an Und sagt Warum geht nicht ran, ja? Und ich sag, kein Bock irgendwie hier nachzuzahlen Sie sagt, ja, aber kannst du dir ja ausmalen Was passiert, wenn du da jetzt deinen Scheiß nicht abgibst? Finanzamt kommt Und tritzt Mir gegen's Knie Und ich sag so, ouch Feueramt sagt Ja, hast du auch verdient Ich so, Mann, können wir das nicht anders regeln? Finanzamt Mensch sagt Zwei rein, einer raus Zwei rein, einer raus Steuererklärung Zwei rein, einer raus Mad Max Steuererklärung Zwei rein, einer raus Quartal 3 vorbezahlt Mad Max Steuererklärung Umsatzsteuer vor Anmeldung Schiech, boy Mad Max Steuererklärung Was ist denn Gewerbesteuer? Warum ist die denn so teuer? Was denn jetzt hier IHK? Da ist schon wieder so Brief von da Die wollen so, Geld von mir Ich hab kein Geld mehr hier Da kommt der Paul Nehmt nicht den Fuffi wie dir Scheiße, ich kann nicht mit Auge rappen Weil mein Ohr Hat alles vergessen Alle Worte, die ich hab jemals gehört Sie sind weg Weg! Was wäre, was würde, wie würde veganes Mad aussehen? Boah, das ist so laut Was singen die denn da? Oh, sie singen Pokémon Greif nach den Sternen Ach, du Eiliger Digimon, Entschuldigung Nimm deinen Traum Denn er wird wahr Erkenne dich Stelle dich der Gefahr Wenn du am Boden bist Dann wirst du sehen, dass du ganz am Ende bist Bleib auf dem Boden Du bist besiegt Es folgt Herbert Grönemann Level Ultra Cringe Du wirst noch viel erleben Du musst diesen Test bestehen Es kommt der Tag, an dem Du dein Ziel erreichst Mein Digimon wird dich begleiten Du bist ein Freund aller Zeiten Ihr seid ein Team Wird alle Abenteuer bestehen Oh, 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 oh Wir bleiben Freunde, was auch immer passiert Warte, nochmal Oh, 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 oh Doch wir wissen nicht, was morgen sein wird Lebe deinen Traum, der wird wahr Geh deinen Weg, stelle dich der Gefahr Alles, was wichtig ist Wirst du erkennen Wenn die Zeit gekommen ist Ja Greif nach den Sternen Du bist bereit Glaub an dich Bald ist es so weit Wir werden bei dir sein Sei bereit Sei bereit Ich will Limos, ich will Dollars Wo bin ich denn hier? So, jetzt brauche ich einen Bass Ich will Limos, ich will Limos Ja Marty Schneider Marty Schneider am Klavier Spielt die Tasten Und das Schöne ist Das ist der Marty Fischer Der ist so weltoffen Der spielt nicht nur die Weißen Nicht nur die Schwarzen Sondern alle Tasten auf dem Klavier Oh ja Wir machen das klar Also fuck him up Also fuck him up Also fuck him up Nein, er hat nicht gesagt Halt die Schnauze Er hat seine Peitsche genommen Und hat ihm in die Fresse gehauen Das hat er gemacht Du dumme Sau Ja klar Wir können alles machen Wir können Job 2 machen Wir können Gorillas machen Wir können wirklich Gorillas machen I ain't happy I'm feeling glad I got sunshine In my bag I'm useless But not for long The future Is coming on I ain't happy I'm feeling glad I got sunshine In a bag I'm useless But not for long The future Ich weiß nicht mal wer Wer das sein soll It's coming on It's coming on It's coming on It's Someone let me out of a cage Now time for me is nothing Cause I'm counting the wage Now I couldn't be there Now you shouldn't be scared I'm good at this snare And I'm under its snare Intangible Bet you're dating things I commend you to Panoramic views Can't make it all manage Picked and choose Sitting loose All your different crews Picked and choose All you think Is really kicking tunes Picture you Getting down In the picture tube Like you lit the fuse You think it's fictional Mystical Maybe spiritual Hero who appears On you To clean your view When you're too crazy Lifeless For those of definition For what life is Priceless to you Because I put you On the hype So if you like it Gunsmoke and righteous But one talking psychic I'm happy Bruno, dritter Planet Von der Sonne aus gesehen What is that? Bruno, klingt so wie ein Schokoriegel Bruno, der Gott des Krieges Alles klar Ich hab gedacht Der dritte Planet Werden wir, Alter Wir sind ja auch Nee, warte mal Mein Vater erklärt Mir Scheiße, es ist der vierte Planet So Duh Ach scheiße Ich bin so dumm Ich bin so dumm Duh Saturday night And we in the spot Don't believe me Just watch Oh mein Gott Ich kann nur eins gleichzeitig machen Don't believe me Don't believe me Just watch Don't believe me Just watch Don't believe me Just watch Hälbsch Au Au! Oh, jetzt ein Tornado wäre es gewesen. Kannst du das? Hab ich gestern gemacht. Und es hat nicht funktioniert. Doch, aber dazu braucht man ja, wenn du den machst, musst du den ja auch richtig machen. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ja, genau so. Oder diese beiden Damen, die irgendwie, glaube ich, aus England... Meme-Theater mit Frodo und Marti. Marti-Theater mit Frodi und Meme. Mart-Theater mit Froht und Marmi. Okay, dann bauen wir jetzt hier drüben ab. Dann vielen Dank, Marti Fisch, dass du hier in diesem Stream warst. Dankeschön. Sag tschüss, Riccardo. Hey, guys. Tschüss. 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 Tschüss.